Hallo und herzlich willkommen zu der zweiten Staffel von Banished. Wir sind da in der Folge sowieso und überhaupt, ich habe keine Ahnung, ich habe nicht mitzählt. Ich nehme doch mal wieder am Stück auf, ihr kennt es ja. Jo, ich habe gedacht, ich entschleunige mal ein bisschen. Entschleunigung, das ist ja das Wort vom Jahr. Nein, ist es nicht, aber ich sage es jetzt einfach mal. Entschleunigung ist sehr wichtig. Stressfrei leben, das ist da, wo wir alle anstreben, im Grunde genommen. Eigentlich. Nicht? Ich weiß es nicht. Ich schon. Ja, aber jetzt mal zurück zu den Tatsachen. Wir haben hier ein Reich aufzubauen. Und es läuft mehr oder weniger. He? Nennen wir es mal so. Das Problem ist halt schon, der Siech da, oder respektive sie, genau sie da, die Gisetta, die ist so scheiße langsam, dass man es gar nicht in Wort fassen kann. Sie braucht Äonen, um endlich einmal neu mit hinzukommen in ihrem Job. Und das ist doch sehr traurig. Hat sie nicht mehr größere, höhere Ambitionen? Will sie in ihrem Job nicht besser und schneller werden? Aufsteigen, Karriereleiter emporsteigen und bis zum Mogul schaffen? Anscheinend nicht. Sie schafft, keine Ahnung, wie ein Zombie, der keine Ahnung hat, was er mit dieser Sage jetzt in der Hand machen soll. So kommt es mir jedenfalls vor. Darum lassen wir sie einfach mal ruhig weiterarbeiten. Vielleicht ist sie eben auch einer von den Menschen, der einfach nicht arbeiten kann, der einfach unfähig wird, sobald man ihm über die Schulter schaut. Man weiß es nicht. Ich wollte ihr da nichts unterstellen. Sie soll ihre Sache machen, aber bitte. Hä? Wie hast du geheißen? Gisetta oder Gisetta oder wie auch immer. Mach doch ein bisschen. Mach ein bisschen vorwärts. Da hast doch du vielleicht auch ein bisschen mehr Freude in deinem Job, als wenn du da einfach so langsam vor dich hin vegetierst. Und einfach, hä, mach ein bisschen, komm schon. Du wirst früher oder später sowieso von einer Maschine ersetzt, also freu dich nicht zu früh. Hast eigentlich schon recht. Ambitionen in diesem Leben sind beschissen. Jedenfalls im Leben von Banished in meiner Stadt. So. Gehen wir noch zum Altgewohnten zurück. Zack, zehnfache Geschwindigkeit und dann funktioniert auch die Kassette ein bisschen schneller. Ah ja. Anderes Thema. Wir sind Kerzen am Herstellen und die wird, glaube ich, dahinter gelagert. Sechs sind da schon mal drin. Wie sieht es da aus? Da sind auch sechs und da sind 30. So, und jetzt möchte ich doch da etwas ausprobieren, und zwar Candle Bundle. Candle Bundle. Wieso habe ich zwei Arbeiter, die überhaupt nicht machen? Weg mit euch. Wie sieht es aus? Iron. Machen wir da 15. Dass wir wieder ein bisschen mehr Eisen bekommen. Eisen ist doch sehr wichtig. Wegen Werkzeug und allem drum und dran und sowieso und überhaupt. Und Pipapo. Ich habe mal wieder Pipapo gesagt. Ihr habt es bestimmt schon mal gehört von mir. Pipapo. Das ist mein neues Unwort des Jahres. Jetzt haben wir es gehabt. Das Wort des Jahres und das Unwort des Jahres. Ich habe das Wort des Jahres zwar schon wieder vergessen, aber das Unwort des Jahres ist Tritratralala. Und das wollen wir uns doch in Erinnerung behalten. Das Dings da. Genau. So, ich möchte doch da gern Wald. Oh, das ist schon. Gut, dann hätte ich aber auch noch gern Stein. Gut. Stein und Eisen natürlich, beides miteinander. Das ist eine sehr gute Kombination, finde ich auf jeden Fall. Da bitte auch gern Stein und Eisen, alles miteinander abbauen. Danke vielmals. So. Dass man wieder ein bisschen bauen kann, ist doch sehr wichtig in diesem Spiel. Ich würd sogar behaupten, ich hoffe mich jetzt nicht zu weit aus dem Fenster rauslehnen, aber ich würde sogar behaupten, das ist der Hauptbestandteil von dem Spiel. Ich weiß es nicht, ich behaupte es jetzt einfach mal. Natürlich habe ich ja recht. Ich habe immer recht, da ich König von der Welt bin, muss ich immer recht haben. Das geht gar nicht anders. So, wir haben 822 Bienenwachs, das heisst, der Kerzenhersteller, der hat recht etwas zu tun. Holz sollte eigentlich theoretisch auch immer wieder gut reinkommen da. Was haben wir da? Herbs 200 haben wir bereits erreicht. Dann gehen wir doch da noch ein bisschen weiter rauf. Gehen wir da auf 1000 rauf. Ich meine, wieso auch nicht? Wie sieht es da aus? 19% voll. 87% voll. Wie sieht es aus mit unserem Smokehouse? Gisetta. Machen wir mal vorwärts. Weil sie macht nämlich unsere Lumber, wo wir da dazu verwendet. Sehr ein wichtiger Bestandteil. Wird nachher natürlich ersetzt durch unsere Sawmill, wo Building Supplies benötigt, wo wir halt momentan auch noch nicht haben. Weil unser Building Supply Maker, wo ist der? Den habe ich doch auch schon irgendwo. Habe ich gemeint? Nein, das ist nicht. Der kommt dann noch. Irgendwann. Doch, den habe ich doch irgendwo gemacht. Das war nicht der gewesen. Mal kurz schnell. Da müsste ja da. Nein, da. Nein, da. Ah ja, genau, der braucht ja Lumber. Der braucht 60 Lumber. Genau, darum haben wir ihn noch überhaupt nicht angebaut. Weil es eh sinnlos wäre jetzt im Moment. Aber weißt du was? Jetzt habe ich natürlich die Idee. Und zwar, wo haben wir denn da? Sawpit. A very slow method of creating lumber by sawing. Haben wir denn noch eine andere Möglichkeit? Logs, Firewood. Das ist der Chopper, Wood Chopper, Bundling Shed. Das nützt mir auch nicht. Sawmill, die bräuchte ich eigentlich. Das nützt mir auch nicht. Wie sieht es denn da aus? Also wir haben da Weber, Seilmacher, das nützt uns alles nicht. Das nützt uns alles nicht, es bringt nichts, es hilft nichts. Wir müssen auf die Gisetta warten. Was ist da? Warum? Warum du? Catch Turtles, catch Frogs, aber wo ist unser... Jetzt haben sich so klammheimlich ein paar Leute einfach vom Acker gemacht, indem sie gestorben sind. Das finde ich dann also gar nicht lustig. Wie sieht es denn aus mit unseren... Gut, die sind alle drin. Das ist das Wichtigste, das ist das Wichtigste. So, okay, also der ganze Rest interessiert mich nicht gross. So. Haben wir wieder 4. Wie sieht es da aus? Haben wir da auch noch alle? Da haben wir noch alle. Da haben wir auch noch alle, da haben wir auch noch alle und da haben wir auch noch alle. Gut. Bei den Fischern, da haben wir gar keine. Fischer, wo ist die Fischerei? Die ist, wo habe ich die Fischerei gehabt? Die ist da gewesen, genau. Die haben wir sowieso ausgeschaltet. Wir haben ja genug Essen. Das ist also alles kein Thema. Da ist schon fast voll, da ist schon fast voll, da ist noch nicht so ganz fast voll. Könnte man eigentlich noch einen zweiten bauen? Meatlocker, den haben wir da irgendwo gehabt, Meatlocker da. Können wir den vielleicht so bauen? Wir könnten so bauen. Ist das nicht wunderbar? 24 und 16 müssten wir eigentlich nicht haben. Ich mache ihn gleich. Nein, ich mach gleich. Einfach so, wie ich es kann. Warte mal, was kommt da sonst noch? Bankbahn, Build on a Slope. Extra Large Storage. Ja, wo? Wo bauen wo? Da! Aber da können wir keinen Weg durchbauen, das ist auch Bullshit. Da! Machen wir einfach mal, was braucht... Oh Scheiße, nein, da können wir gar nicht bauen. So, weg mit dir. Grain Silo, das nützt uns gar nicht. Dry Storage. Da könnte man eigentlich das Leder und Kleider ein bisschen auslagern. Was haben wir sonst noch? Small Barn, nein. Storage Barn, nein. Market Building, Stockpiles. Was haben wir da alles für Fertig? Nein, die sind ja sowieso noch nicht. Was haben wir da? Route. Meat Bank und da haben wir Resource Depot. Ich würde sagen, machen wir einfach einen zweiten so einen da. Zack. Was braucht der alles? Stein 16 und Logs. Gut, das müsste funktionieren. Wir sind ja sowieso noch am Abholzen da irgendwo. Da können wir eigentlich den Jungs da zur Hand gehen. Und da sind wir ja eigentlich auch noch am Abholzen und da ja eigentlich auch. Dann machen wir doch das einfach so, dass ich jetzt sage, Jungs und Mädels, Arbeit. Wie sieht es aus in der Mine? Okay, weißt du was? Du nicht. Dann du nicht. Dann er nicht. Das müsste lange. 50 Kleider haben wir noch. Das heisst, den Schneider können wir wieder einstellen. Zack. So. Der hat kein Arbeitsmittel mehr. Dann sagen wir du auch nicht. Zack und weg. Jetzt haben wir 17 freie Mitarbeiter, die am Holz heranschaffen sind. Das finde ich doch tipptopp. Ja, und sie sind dran. Gut. Das heisst, das müsste bald gebaut werden. Oh, wir sind ja schon so weit. Huiuiui. Huiuiui. Okay, dann sagen wir doch da mal ein bisschen schneller, bitteschön. 4 Stock, dankeschön. Dann nochmal, dass es dann ganz klar ist, dass sie das hätten weiterarbeiten und bam, sind 4 von 4 drin. Und dann läuft das. So, 3 von 10, endlich. Es geht lang, es geht lang. So, und jetzt haben wir dann auch schon wieder bald ein bisschen mehr Platz für Milch und Zeug und Sachen. Für alles, was dort halt hergestellt wird. Wie sieht es da aus? Da haben wir natürlich auch jensten Bullshit drin. Naja, egal. So, gut, das ist fertig. Das heisst, da können wir die wieder wegnehmen. 71 Logs haben wir schon wieder. Läuft. Was? Das braucht ja wieso Eisen? Wir hatten doch vor viel mehr Eisen gehabt, nicht? Ich weiß es nicht. Ist schon gleich, momentan läuft es 18. Schalten wir es halt wieder ein. Und zwar 10. Müssen lange. Da, was ist denn da los? Aha, jetzt. Oh, der ist anscheinend verstorben, ich habe es nicht gemerkt. Ach so, darum steht immer ein Fragezeichen gewesen. Alles klar. So, wie sieht es aus mit Clay? Clay haben wir auf 50 und da haben wir 80. Ich würde sagen, das langt. Frogs und Turtles. Okay, die machen wieder einen auf Nahrung, das ist auch nicht schlecht. Weißt du was, mach doch du einfach Reeds. Ich habe keine Ahnung, was Reeds, also für was? Reeds, das sind im Grunde genommen so Gräser? Fragezeichen? Nicht sicher. Gut, 8 Arbeiter frei. Weißt du was, dann tun wir doch da das Ganze wieder einschalten. 1, 2, 3. Da haben wir wenigstens noch ein bisschen Kohlzeugs. Ja, haben wir einfach nicht mehr. Was man mit dem Bone Meal macht, ich habe keine Ahnung. Gerade mal schauen. Finde ich da irgendetwas, wo man Bone Meal dazu braucht? Bone Meal, Bone Meal, Bone Meal. Ist das so Bone Meal? Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Wie sieht ein Bone Meal aus? Bone Meal. Bone Meal. Oh, wo habe ich jetzt das gesehen? Da ist es. Bone Meal. Das ist, glaube ich, Clay, Brickwoods. Komm, wir machen jetzt einfach jetzt mal. Natürlich genau kein Platz. Da auch nicht. Ich habe wieder mal super gebaut. Ich habe wieder mal super gebaut. So, da. Sand. Oh, Sand. Sand ist kein Problem. Wir können ja da sagen, Dig Sand und Dig Sand. Bamsk. Dann machen wir auch da ein Strösseli. So. Die Straße schon mal vorskizziert. Und da läuft es auch wieder. Super. Wie sieht es so aus? 50 Logs braucht es. Man hätte zwar genug, aber ich wollte noch ein warten. Ich wollte noch ein warten. Da braucht es. Oh, da braucht es 80 noch. Theoretisch könnte man eigentlich. Nein, ich mache es nicht. Ich habe mir überlegt, man könnte ja den schon mal mit Holz auffüllen lassen, aber das ist mir momentan noch zu ein heißer. Weil das Problem ist halt schon, dass es. Wo könnte ja. Keine Ahnung. Ich möchte da doch ein bisschen mehr Holz haben, bevor ich mit solchen Sachen anfange. Zudem. Nein. Gut, okay. Ja, Stein und Eisen. Eisen und Stein. Wäre es vielleicht an der Zeit, langsam tatsächlich über den Steinbruch anfangen zu denken? Wenn, dann habe ich da schon ein Plätzchen gesehen für den. Und zwar da. Da so. Den tun wir jetzt aber auch schon pausieren. Da ist noch nichts gemacht worden. Gut. Dort wird dann der Steinbruch sein. Und da, wie sieht es da aus? Ja, das kommt langsam. Wie sieht es da aus? Haben wir schon ein bisschen Sand? Wir haben schon ein bisschen Sand. Das ist schon tipptopp. Und da, wie sieht es da aus? Haben wir da auch ein bisschen Sand? Wir haben auch schon ein bisschen Sand da. Gut. Das heisst, das müsste jetzt dann auch langsam anfangen nach etwas aussehen. Oh, das braucht was? Da habe ich mich jetzt gar nicht drauf geachtet. Das braucht ja 40 Eisen. So viel haben wir gar nicht. Das heisst, machen wir da 15 wieder rein. Wir warten jetzt da bis Winter, dann werde ich die drei wieder weggezogen da. Und wo kann ich da noch Leute abziehen? Wo? Wo kann man da noch Leute abziehen? Das ist eine gute Frage. Ich weiß es nicht. Momentan sehe ich nicht etwas, wo ich Leute könnte davon abziehen könnte. Der Schneider vielleicht noch. Okay. Oder mehr Häuser bauen. Ich weiß es nicht. 5 von 10, yay! Oder halt nach Eisensuche, auf Eisensuche gehen. Ja, da hinten hätte ich es eben schon, aber das ist halt weit. Das ist das Problem, es ist weit. Da unten hätte ich es auch. Weißt du was, machen wir es so. So. Zack. Gut. Dann sagen wir einfach mal Eisen. Wir brauchen Eisen dringend. Da eine genau dasselbe. Wir brechen alles ab. Und sagen, wir brauchen Eisen. Da unten hat es so ganze Haufen. Dann sagen wir auch da Priorität auf das da. Gut, weiter geht's. Ah, jetzt habe ich pausiert. Ist ein bisschen ein weiter Weg, ich weiss, aber kommt schon. Liebe Leute, ihr schafft das. So, wir können da endlich einen Weg durchbauen. Wieso nicht? Wieso geht das nicht? Ah, jetzt. So, jetzt können wir da nämlich einen Weg durchbauen. Jawohl. Also da hinten. Einfach mal so skizziert. Okay. Wie sieht's da aus? Das Eisen wäre oben, der Sand wäre oben, der Stein fehlt. Ernsthaft, der Stein fehlt. 8 Steine fehlen. Wie sieht's da aus? Da wäre das Eisen auch oben. Was ist denn das? Die lassen es einfach rumliegen. Schweinerei! Gut, dann gehen wir doch da mit dem Food auf 20.000. Zack. Okay, Stein. Wir brauchen Stein. Anscheinend brauchen wir unbedingt dringend Stein. Ja. Dann mal schnell da rein, breche da alles ab. Ja, super, da jetzt gar nicht mehr abzubrechen. Da oben hat es aber Stein. Holt mir Stein, bitte. Stein. Weil Eisen haben wir jetzt anscheinend wieder genug. Wir brauchen Stein. Holt Stein, los. Du eine, du. Was wir natürlich noch könnten, zwei, yeah. Was wir noch könnten machen wäre da wir gerade im Moment, nein, das ist mir das heisse 25 Werkzeuge haben wir gerade im Moment. Wir nehmen die Förster weg. Wo sind die Förster? Forester. Ich hätte gerne die Foresters. Die haben sowieso jetzt gerade das Limit erreicht. Das ist absolut in Ordnung. 8 Förster weg. Lieber Stein. Los. 10. Dann können wir nämlich hier noch den Schmied wieder einstellen. So. Dass wir dort wieder ein bisschen mehr Werkzeug bekommen. Weil da wollte ich nicht gross Leute abziehen. 15, dann sind 8 unterwegs zum Stein besorgen. Stein ist immer gut. Da fehlen wie viele Steine? Ein einziger Stein, willst du mich doch verarschen. Und da fehlt gar nicht. Da fehlt nur noch Lumber. Und dann müsste das eigentlich auch schon bald... Ah, schau jetzt, fertig. Ja, wunderprächtigstens. 1, 2, 3. Wieso geht da nicht? Ah, jetzt. Gut, dann der Taylor, der hat sein Limit auch erreicht von 100 Stück. Nachher machen wir jetzt 200 draus. Ich glaube fast, ich tue da den dritten Schmied noch einstellen. Weil wir doch da schon wieder gefährlich weit unten sind mit dem Werkzeug. So, da endlich, endlich, endlich. Brickworks. Bricks, Furnace, Fuel und Clay. Charcoal oder Coke Fuel. Super, Furnace Fuel. Woher bekomme ich jetzt Furnace Fuel? Ich glaube schon gesehen irgendwo, und zwar. Nein. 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 Wo ist das gsi? Da. Da. Scheiße. Mühsame. Weißt du was, wir machen jetzt einfach mal da rein, zack. Aber natürlich schön pausiert. Wir wollen ja ein bisschen haushalten mit dem, was wir haben. Und ja, liebe Schmiede, macht ein bisschen vorwärts da. Ihr kommt ja gar nicht nach. Was ist los? Ja. Ja. 30 Kerzen pro Jahr. Das sind 938 und 6. 8 von 10. Okay, weißt du was? Dich braucht es gerade nicht. Für nochmal 5 da rein. Das ist die Schule, hä? Stein, Eisen. Wieso haben wir jetzt plötzlich kein Holz mehr? Wo habe ich jetzt all das Holz hingepackt? Ah, wir haben die Sachen gebaut, hä? Ah. Ja, muss ich mich doch gerade mal ein bisschen anders hinsetzen. Okay, also von diesen Sachen haben wir genug. Okay, jetzt muss Holz besorgt werden, aber schnellstens. Holz, daher. Ja, das wird noch eine knappe Angelegenheit mit dem Werkzeug. Eine sehr knappe Angelegenheit wird das mit dem Werkzeug. Wohin verschwindet all das Holz? Ich verstehe das gar nicht. Da braucht es kein Holz. Der braucht kein Holz. Der braucht kein Holz. Der braucht Holz. Der braucht Holz. Und der braucht Holz. Aber braucht die so viel Holz? Ich weiß es gar nicht. Wie viel Holz braucht so ein Schmied? Braucht er so viel? Keine Ahnung. Jedenfalls, wir kommen mit Holz wieder langsam über. Langsam, aber sicher. Da muss ich mir vielleicht wirklich anfangen Gedanken machen, vielleicht da noch so eine Försterei hinzumachen, hinzutun, hinzupflümeln. Das Holz kommt rein und verschwindet gerade wieder. Na, super toll. Okay, weißt du was? Du und wo ist der andere? Da ist er. Du. Ich bin gerade da ein bisschen die Werkzeuge am Beobachten. Ob es vielleicht nicht nötig wäre, vielleicht noch einen weiteren Schmied einzustellen. Ich weiß es nicht. Ja, da haben wir es schon. Das kann ja gar nicht sein. Das kann ja gar nicht sein. Wieso nur? Wieso? Ich verstehe es nicht. Ah, jetzt kommen wir wieder Werkzeuge rein, okay. Sie kommen wieder rein. Okidoki. Wie sieht's da aus? 8 von 10 nach wie vor. Jo, währenddem wir... Oh, wieder mal mega lag. Okay, alles klar. Währenddem wir da warten, bis unser Smokehouse fertig wird, würde ich sagen, verabschiede ich mich schon mal von euch. Ich wünsche euch noch eine wunderschöne Zeit bis Zum nächsten Video, falls ihr Bock habt, würde mich freuen. Und sonst einfach so, eine schöne Zeit. Wir sehen uns dann. Ciao zusammen.